So, und damit herzlich willkommen zu Banjo! Kazooie ist mein Kind... ein Spiel meiner Kindheit. Verlabere ich mich in den ersten drei Worten. Ich hab so ein Talent. Oh ja, Schatz, ist eure Energie etwas? Ja, ja, heil mich du Stampe. So eiskalt. Duh-duh-duh-duh. G-ha? Oh, ich hab's geschafft! Jaaaa! Ich hab endlich G-ha gemacht! Jaaaa! Wer macht das? Kletter ich grad hier in den Baum von Satan hoch. Wer macht das? Was zum Feck? Jetzt müssen wir nach vorne und fliegen. Nein! Oh! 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 Okay, das war sehr dumm. Hahaha! Hahaha! Oh ne! Wuuu! So! Wenn jetzt alles weg ist... Ja! Wow! Hahaha! Hahaha! Die da! Kamera, bitte! Stopp, versuchen, mich zu töten! Okay, okay! Komm, deine Teile! What the fuck? Alter, Kamera! Ich töte dich! Was ist denn los? Was zum Feck? Oh ne! Die machen richtig viel Schaden! Jetzt weiß ich, warum ich die nicht gemocht hab! Die machen mehr als eine Wabe Schaden! Ja! Ich mag die Steuerung in der Luft richtig gerne! Hab ich das schon ein paar Mal erwähnt? Ja, ich glaub schon! Ist die beste Steuerung der Welt! Viel Spaß, Kleiner! Ja! Ich hab mich damals echt schw... Aaaaaaah! Oh Gott, ich hab mich fast verschluckt! Hihi! Hab dir auf die Nase gekackt! Kacken wir auf sein Bett! So! Hups! Hups! Ah.. So viele Nikambu-Kams, die wir hier finden! Ist du deine Schnute offen? Oder... Hast du die wieder geschlossen? Ja. Hahahaha! Diese Spiel ist so abgefuckt! Ich hab's nicht so mit dem Ziel! Ich glaub ich hab am Anfang besser gezielt! Aber ich bin mir so unsicher wo ich hinziehen muss! Jedes Mal wenn ich ziele, denke ich mir, oh Gott... Muss jetzt oben ziehen oder unten? Oh mein Gott! Alle werden enttäuscht sein! Ah! Und dann ziehe ich aber irgendwo hin. Nein, nicht Klänkers Glock. Ach, ich habe nicht hingeguckt. Aua. Rundhilda, ich hasse dich. Nee, ich will... Ich cheate. Moment. Oh Gott. Banjo, bitte. Heul! Wo sind die Geschenke? Unser Papi Boogie Boogie wollte uns etwas mitbringen und ist schon so lange weg. Heul! Ja, ich sage auch immer heul. Oh wow, ich muss erst den Schalter drücken. Oh man! Banjo, bitte. Das ist Schluss. Easy. Wo sollte ich sterben? Ich doch nicht. Ich springe einfach random irgendwo runter, weil ich irgendwo einen Fluss gesehen habe. Heißt doch nicht, dass ich gleich irgendwo hier sterben soll. Oh man. Oh nee, da liegt ja ein kleiner Delfin! Was macht der denn da? Warum liegt da ein Delfin unter dem Ding? Oh nee! Au. Der redet auch, aber ich muss mich konzentrieren zu schwimmen. Ja, pfff. Wenn es so weiter geht, verrecke ich hier direkt. Alles greift mich an. Guckt uns ein bisschen an. Ist das nicht süß? Total. Mit seinen roten, aller durchtriebenen Augen. Diese Welt war sehr doof, weil man sehr viel tauchten musste und überall runtergefallen ist. Ah! Ich bin ein wertvolles Extra-Leben. Ich muss ehrlich gesagt immer grinsen, wenn ich das Leben aufsammel, das erste. Weil es ist einfach süß. Es sagt mal, hallo, ich bin ein Lieben. Ich bin wertvoll. Das ist eine große Ruhe. Ah! Entschuldigung. Tschüss, Platte. Ich werde dich vermissen.